Mit der Startnummer 09 kommt jetzt Stefanie, zwölf Jahre alt, aus der Steiermark. Ho, ho, holy moly. Sie spielt Geige und Gitarre, vertreibt sich verschiedenste Zeit mit verschiedensten Sportarten wie Radfahren, Schwimmen, Leichtathletik. Sie ist eine super Schülerin. Sie kümmert sich um ihre fünf Haustiere, vier Schildkröten und einen Hasen. Was? Das hört sich noch einen super stressigen Alltag an. Du sagst es, Nina, du sagst es. Also bei Stefanie ist auf jeden Fall eine Menge los. Ein langer Schultag ist endlich vorbei. Du, Steffi, und Simon, dein Einser? Du, die Wochen habe ich leider keine Zeit mehr, aber nächsten Donnerstag vielleicht. Okay. Mein Leben ist sehr turbulent. An manchen Tagen, da geht es nach der Schule erst richtig los. Heute ist so ein Tag. Entschuldigung, das ist zufrieden. Meine Ohren freuen von der Volksmusikgruppe. Schon wieder haben sie auf mich warten müssen. Hi, Kathi, du, ich bin ziemlich eilig, kannst du mir abholen? Danke, tschüss. Zum Glück hat meine Schwester eine Muppet, mit dem sie mich in dringenden Fällen überall hinbringen kann. Heute ist noch dazu ein wichtiger Foto der Mensch. Ich habe nämlich eine CD aufgenommen und damit Gold für krebskranke Kinder gesammelt. Das war mir alles sogar in der Zeitung. Meine Haustiere werden natürlich jeden Tag gefüttert und das muss ich selber machen. Und dann hast du die Hausaufgaben? Ja, ja, mache ich ja schon. Nur nach einem Deitschaftsatz, dann habe ich endlich frei. Mein Gott, diese Kinder halten überhaupt nichts auf. Hey, wir mindestens genauso viel Stress wie ihr. Zum Glück konnte sie den Kindi gerade noch in ihren Terminkalender reinquetschen. Wir hören jetzt gleich von ihr eine neue Version des Tokio Hotel Hits Rette mich. Daraus wurde bei ihr Satellit. Hier ist die Startnummer 09. Stephanie! Bist auf einer Rakete frontal voll in mein Herzgezicht. War nie zuvor ein Fan von ihm Das mit dir ist echt extrem süchtig Verliere ich mich Wie ein Zartellied Lüge ich immer mit dir mit Wie ein Zartellied Nimm mich mit Schreib dir parfümierte Briefe Verziert und mit Alarm Ich träum in meinen Kissen Hab dein T-Shirt im Schrank Auf allen Poster in dein Gesicht Jeder weint bis oben Auf dichs Warten Ganz egal wie lang Darum steig aus deinem Poster Auf meine Umlaufbar Würde es dir Kannst du das verstehen Wie ein Satellit Satellit Wie ein Satellit Füge ich immer mit dir mit Wie ein Satellit Mein Treibstoff Ist dein Lied Ich bin dein Dein Satellit Ich lieb dich Stefanie Du bist mein Satellit Komm zu mir Stefanie bei all den vielen Tieren Die du hast Wer passt denn jetzt in diesem Moment Auf die auf Das ist aber lieb Dann einen ganz lieben Gruß An Stefanies Schwester Sonst hättest du ja heute Gar nicht hier sein können Und für deine Fans Ganz wichtig Deine Startnummer Wenn ihr mein Lied toll gefunden habt Dann wählt mich bitte Und unter der Nummer 09 Vielen Dank Stefanie